Andenken von Friedrich Hölderlin, gelesen für LibriVox.org von Rolf Kaiser, Bochum, Deutschland, Januar 2009. Andenken. Der Nordost wehet, der Liebste unter den Winden mir, weil er feurigen Geist und gute Fahrt verheißet den Schiffern. Geh aber nun und grüße die schöne Garonne und die Gärten von Bordeaux, dort, wo am scharfen Ufer hingehet der Steg und in den Strom tief fällt der Bach. Darüber aber hinschauet ein edel Paar von Eichen und Silberpappeln. Noch denket das mir wohl, und wie die breiten Gipfel neiget der Ulmwald über die Mühl, im Hofe aber wächset ein Feigenbaum. An Feiertagen gehn die braunen Frauen daselbst auf seidenen Boden zur Märzenzeit, wenngleich ist Nacht und Tag, und über langsamen Stegen von goldenen Träumen schwer einwiegende Lüfte ziehn. Es reiche aber des dunkeln Lichtes voll, mir einer den duftenden Becher, damit ich ruhen möge, denn süß wär unter Schatten der Schlummer. Nicht ist es gut, seellos von sterblichen Gedanken zu sein. Doch gut ist ein Gespräch und zu sagen des Herzens Meinung, zu hören viel von Tagen der Lieb und Taten, welche geschehen. Wo aber sind die Freunde, Bellarmin mit dem Gefährten? Mancher trägt Scheue, an die Quelle zu gehen. Es beginnet nämlich der Reichtum im Meere. Sie, wie Maler, bringen zusammen das Schöne der Erd und verschmähen den geflügelten Krieg nicht, und zu wohnen einsam jahrlang unter dem entlaubten Mast, wo nicht die Nacht durchglänzen die Feiertage der Stadt und Saitenspiel und eingeborener Tanz nicht. Nun aber sind zu Indiern die Männer gegangen dort an der luftigen Spitz, an Traubenbergen, wo herab die Dordogne kommt und zusammen mit der prächtigen Garonne meerbreit ausgehet der Strom. Es nehmet aber und gibt Gedächtnis die See, und die Lieb auch heftet fleißig die Augen. Was bleibet aber, stiften die Dichter. Ende von Andenken. Diese Aufnahme ist in der Public Domain.